Vehicle lobby only. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Sechster. Jose Froilan Gonzalez. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Prayer. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Tom Burman. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Jock Holland. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Piero Taruffi. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Farah. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Farina. Ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Trintignant. Hat die Führung übernommen. Piero Taruffi. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Nino Farina. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Dritter. 10 Runden gibt's noch zu fahren. Louis Chiron. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Trockengeschehen drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Zweiter. Neun Runden hast du noch vor dir. Perdisa. Ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Ali Bayol. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Hawthorn. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Erster. Acht Runden gibt's noch zu fahren. Berger. Ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Sieben Runden hast du noch vor dir. Berger. Ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Berger. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Erster. Fünf Runden hast du noch vor dir. Perdisa. Ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Vier Runden gibt's noch zu fahren. Perdisa. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Bravo. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Erster. Drei Runden hast du noch vor dir. Perdisa. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden gibt's noch zu fahren. Perdisa. Ist jetzt Zweiter, etwa 30 Sekunden hinter dir. Perdisa. Kollidiert mit Willis Gyrus. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Perdisa. Ist jetzt Zweiter. Etwa 40 Sekunden hinter dir.